Komm, out of the box, das hat schon gestartet. Schau mal dort rauf. Oh. Schau mal da rüber. Wow. Schon grausam schön da, hä? Da sollte man mal mit den Gemeinden so Ausflüge machen, nicht? Da am Bodensee mit diesen Bergen und so. Fantastisch, oder? Kleinzweig. Sehr Ja, nice, was meinst du? Super! Filmst? Ja? Also, wir sind jetzt hier im Feriendorf. Und das Feriendorf hat grössere Häuser, wie wir es hier sehen, oder dann die kleineren. Hat überall Spielmöglichkeiten, hat hier auch noch eine lässige Röhre, Spielplatz. Wir haben hier ein kleines Dorfzentrum mit einem See. Weiter vorne hat es dann noch ein Schiff, das auftaucht, hat es geheißen. Es geht nicht unter, es taucht auf. Und dort hinten hat es noch einen Fußballplatz und das Häuschen mit Ping-Pong-Tisch drin, um ein Turnier zu machen. Und allgemein fühlt man sich da tiptop, als wären wir schon in der Ferien. Als wären wir schon in der Ferien. Als wären wir schon in der Ferien. 1. bis 3. Mai 26. Wer ist dabei? So machen wir es. So machen wir es. Wow, schau mal da. Du kannst sogar noch unten rein. Oh, das Höhlensystem! Schon sehr gut. Steigen auf. Als wären wir schon in der Ferien.